So, ich möchte mal die Brennkammer unserer Kamine, die übrigens in allen Kaminen einen ähnlichen Aufbau hat, erklären. Ob es jetzt diese 1,7 Liter oder 3 Liter sind, das Prinzip ist immer das gleiche. Wir haben einen Hauptbehälter hier, der ist laserverschweißt. Und dann haben wir den eigentlichen Ethanolbehälter, der ist tiefgezogen, was nochmal die Sicherheit erhöht. Und was unsere Kamine von allen anderen Kaminen unterscheidet, ist die Keramikeinlage. Die Keramikeinlage hat den großen Vorteil, dass die Flamme immer im oberen Bereich der Keramik brennt und somit die Brennkammer selber nicht heiß wird, sie wird nur warm. Das wiederum hat diesen Vorteil, dass dadurch eine übermäßige Erhitzung des Ethanols nicht stattfindet und somit wesentlich sicherer der Kamin betrieben wird. Wir haben hier oben die Abdeckung, auch aus Edelstahl, relativ dick, die dann wiederum auf der Brennkammer liegen und mit dem man stufenlos die Flammengröße einstellen kann. Warum hat Radius sich mit dem Thema auseinandergesetzt? Wir hatten damals den Entwicklungsauftrag bekommen, einer Kaminfirma einen sicheren und eine Brennkammer zu entwickeln, die nicht stark erhitzt. Und wir haben uns circa ein Dreivierteljahr ausschließlich mit dieser Entwicklung beschäftigt. Die Firma ist dann leider in Konkurs gegangen, bevor wir mit der Entwicklung fertig waren, und dann standen wir eben da mit einer der besten Brennkammern im Markt, und dann war es eigentlich ein leichtes, sich auch noch mit den Kaminen an sich auseinanderzusetzen. Und das erste Produkt, was wir gemacht haben, war die Wallflame 1. Die Brennkammer entspricht der DIN 4734 und diese DIN ist übrigens aufgrund meiner Initiative entstanden. Damals, vor circa 2,5 Jahren, gab es keinerlei Richtlinien, und das bot vielen Herstellern Dinge zu entwickeln, die unsicher waren. Und somit ist diese Unsicherheit jetzt geklärt.